Herzlich willkommen zur Fan TV Sendung. Bienvenue pour cette nouvelle émission Fan TV. Wir sind jetzt bei Ochsen Sport, super schönes Chalet. Und ja, dort sehe ich, dass wir schon sogar etwas haben. Ich muss jetzt einmal. Komm, Tobias, kannst du mal etwas sagen über das Produkt hier, das ihr hier habt beim Ochsner Sport Chalet? Ja, das ist super neue offizielle Fankollektion vom diesjährigen Lauberhornrennen. Super Motiv haben sie das Jahr ausgewählt. Und das ist eine Grösse XL und ich mir sagen, ja, ich mir sagen, jemand will das kaufen irgendwie. Dann gehen wir schnell schauen. XL, muss ich schnell schauen, wem das könnte passen. Ja. Warum willst du so einen kaufen? Weil es gut aussieht. Okay, es sieht gut aus. Kannst du mal heben? Was haben wir noch im Sortiment, Tobias? Unsere Ochsensport offiziell vom Racing Team Mütze. Das ist das, was du anhast? Das ist das, was ich anhabe. Kannst du auch ein bisschen Skifahren? Ein bisschen. Okay. Snowboarden natürlich. Und Snowboarden, ganz genau. Okay, und eben wegen Skifahren. Es geht ein bisschen weiter mit dem Ralf Weber. Er ist 34. geworden, hat mit Kombi, also zuerst Abfahrt und dann Slalom. Wir gehen mal schauen. Hey, Autogrammstunde. 34. ist geworden heute Ralf Weber. Und jetzt schon parat für Autogrammstunde und sicher auch schon parat für morgen. Ja, sicher. Ja. Heute ist sicher ein sehr stressiger Tag für uns. Wir sind relativ früh auf und es ist alles recht lang gegangen. Und jetzt in den Altraum gehen und dann morgen ist der grosse Tag und morgen kommt es auch groß drauf an. Wie sieht ihr oben vom Ralf Weber, eben nach Autogrammstunde geht es gerade schlafen, circa vorbereitet für morgen? Nein, ich habe nachher noch Konditionstraining, wo ich jetzt eben, weil alles später ist, muss ich das nachher noch machen. Dann nachher duschen, Sitzung essen und dann nachher bei Zeit liegen, dass wir morgen parat sind. Okay, also toi toi, wir werden jetzt mal mit deinen Fans schnell schauen. Tust du alle Autogramme sammeln von jedem oder nur für den Schweizer? Vor allem vom Ralf. Vor allem vom ja, Ralf? Ja, genau. Warum denn? Ja, das ist ein Nachwuchs und er wird eines Tages ist die Unterschrift Gold wert. Okay, super. Das klingt gut, muss ich sagen. Toi toi, ja, merci. So, das war es für unsere heutige Fan TV-Sendung. Ce n'est tout pour cette édition de Fan TV pour aujourd'hui.